Deutsch-amerikanische Exoden aus Sonneberg. Das war jetzt auch irgendwie so nicht zu erwarten. Aber genau das ist die Krauss-Maffei ML4000cc. Und das Modell von Pico schauen wir uns heute an. Die Krauss-Maffei ML4000cc ist so ein typisches Beispiel für über den Tellerrand schauen. Wobei das nicht ganz freiwillig war. Denn die Southern Pacific suchte leistungsstärkeren Ersatz für ihre F9 und GP9 von EMD. Nachdem die aber nicht in die Pötte kamen, warf man einen Blick über den großen Teich und wurde bei Krauss-Maffeis ML3000, die später als V300-001 bei der Bundesbahn im Dienst stand, fündig. Und damit kam es zur Entwicklung der dieselhydraulischen ML4000. Neben absoluten Exoden auf amerikanischen Gleisen waren dort doch bislang ausschließlich Loks mit dieselelektrischen Antrieben in Betrieb. Damit sich das Ganze für Krauss-Maffei wirtschaftlich gestaltete, kamen neben den 3 Lokomotiven der Southern Pacific noch 3 für die Denver und Rio Grande Western dazu, die alle 1961 geliefert wurden. Während letztere mit den Maschinen aber nicht zufrieden waren, orderte die Southern Pacific 1963 eine zweite Serie über 15 Maschinen, da die höhere Leistung einen effizienteren Zugbetrieb ermöglichte. Anders als noch die erste Serie, die als Cap-Units optisch an die F-Serie von EMD angelehnt war, kamen diese als Hood-Units, ein Erscheinungsbild, wie man es auch heute noch von amerikanischen Lokomotiven kennt. Ein Jahr später übernahm Southern Pacific dann außerdem die 3 D&RGW-Loks. 1968 war dann aber auch schon wieder Schluss. Den Amerikanern waren die Maybach-Motoren zu kompliziert, auch wenn man den dieselhydraulischen Antrieb als durchaus konkurrenzfähig erachtete. Und hätte man 9010 nicht zur Kameralok umgebaut, wären wohl alle beim Schrotthändler gelandet. So hat diese Lok aus der zweiten Serie aber überlebt und ist damit heute die einzige verbliebene, auf Hauptstrecken eingesetzte dieselhydraulische Lokomotive in den USA, die zudem von der Niles Canyon Railway wieder betriebsfähig aufgearbeitet wurde. 21 gebaute Einheiten, keine 10 Jahre im Dienst, da traut sich doch kein Großserienhersteller dran. Sollte man meinen. Aber bereits 1964 hat Rivarossi ein Modell der Lokomotive auf den Markt gebracht. Die Chancen auf ein zeitgemäßes Modell aber verschwindend gering. Aber Pico hat es gewagt, vielleicht auch, weil sie technisch mittlerweile so gewieft sind, dass sie mit minimalen Änderungsaufwand aus einer Form das Maximum an Varianten rausholen können. Anders wären ja auch weitere Exoden wie die Vorserien BR120 kaum wirtschaftlich umsetzbar gewesen. Und damit würde ich mal sagen, schauen wir rein in das gute Stück. Kommt in der bekannten Pico Expert Verpackung. Hier oben dann drin die Bedienungsanleitung und sonstiger Papierkram. Und dann hier vor uns die Lok. Jetzt werden wieder einige sagen, drückt die Dinger nicht ein. Doch, genau dafür sind sie gemacht, damit man jetzt die Lok schön aus der Packung heben kann. Aber selbst mit den Eingriffen eingedrückt geht das nicht so wirklich. Die sitzt sehr gut. So, Lok ist raus. Hier oben liegen Radsätze auf. Da müsste man mal tatsächlich in die Anleitung gucken, ob die mit für USA typischen RP25 Radsätzen kommt und das hier irgendwie, aber es sind halt nur 2 Wechselradsätze sind oder für was die dabei sind. Das machen wir später. Und dann haben wir hier den Öffner. Nehmen die Folie noch ab. Und dann haben wir die Lok vor uns. Die sitzt auf einem Plastiksockel. Das macht Pico in letzter Zeit ja immer wieder, dass die dann auf so einen kleinen Plastiksockel kommen, von dem man sie dann nach oben wegziehen kann. Und dann haben wir die Maschine vor uns. Die kommt hier in diesem sehr edel wirkenden Dunkelgrau. Und dann haben wir vorne die sehr dominant wirkende rote Spitze der Maschine. Und es ist hier, das ist ein optischer, absoluter Leckerbissen. Alle Dritte, alle Griffstangen hier bei dieser Lok sind angesetzt. Oben
im Dach, alle 6 Lüftergitter durchbrochen. Die Lüfter drunter, die sind beweglich gelagert. Die sind nicht angetrieben, aber wie gesagt, die sind beweglich gelagert. Wenn ich die Lok so ein bisschen schüttel, ich glaube, im Video sieht man es tatsächlich nicht, dann bewegen die sich auch ganz leicht. Der Führerstand ist komplett eingerichtet, hat glasklare Scheiben eingesetzt. Das Ding ist also wirklich ein Highlight geworden von Pico. Die kommt mit amerikanischen Kupplungen, klar, die ist ja auch für den amerikanischen Markt gemacht und sie kommt tatsächlich ohne NEM-Schacht. Die Kupplungsboxen hier sind, wie man das von vielen amerikanischen Herstellern kennt, verschraubt. Man müsste hier also, wenn man tatsächlich eine europäische Kupplung einsetzen möchte, viel basteln. In der Anleitung steht es, für was diese 2 Radsätze sind. Die sind nämlich für europäische Modellbahner gedacht. Die kriegen ja in der Regel Schweißausbrüche, wenn eine Lok ohne Haftreifen kommt. Und auf den beiden hier ist jeweils ein Haftreifen drauf, damit der europäische Modellbahner eben keinen Schweißausbruch bekommt und die direkt wechseln kann und Pico die nicht zuschicken muss. Auch die Lok habe ich natürlich aufs Gleis gesetzt und ein paar Runden drehen lassen. Ich zeige euch gleich noch ein paar Aufnahmen von den Fahrten und auch schon ein bisschen was von den Licht- und Soundfunktionen, von denen diese Lok wirklich zahlreiche hat. Da gehen wir aber gleich im Detail noch ein bisschen näher drauf ein. Die Lichtfunktionen sind umfangreich. Der ein oder andere Ami spricht schon vom am besten beleuchteten US-Modell. Als europäischer Modellbahner würde ich sagen, guter Standard. Wir haben auf F13 das Kabinenlicht, auf F0 das Spitzenlicht, auf F9 die Numberboards. Darüber wird noch zu reden sein. Und auf F10 ein doppeltes weißes sogenanntes Gyrolight. Auf F11 überdies ein einzelnes rotes Gyrolight. Daneben auch noch eine Führerpultbeleuchtung auf F25 und die Maschinenraumbeleuchtung auf F14. Und bei Fahrtrichtung rückwärts ein einzelnes weißes Licht. Und was ich fast übersehen hätte, natürlich die Classification Lights. F5 für grün, F6 für weiß, F12 für rot. Damit das leuchtet, müssen wir aber die Fahrtrichtung umkehren, da es funktioniert wie ein Schlusslicht. Warum fast übersehen? Der Decoder für den US-Markt ist anders belegt, hat auf F5 und F6 Funktionen zur manuellen Änderung der Drehzahl und schaltet die Classification Lights daher über eine Mehrfachbelegung von F9. Und ich habe tatsächlich erst, nachdem das Video von Modellbahn Union erschienen ist, nochmal genauer die Anleitungen durchwühlt, eigentlich wegen den Lüftern, damit ich euch hier kein Blödsinn erzähle. Und deshalb, weil es mir wirklich auf den letzten Drücker aufgefallen ist, gibt es hier nur das rote Classification Light im Video. Die anderen beiden müsst ihr euch denken oder ihr schaut bei Union Pacific Australia rein, da sind sie zu sehen. Und ja, das ist nachträglich reingeschnitten, dem einen oder anderen wird aufgefallen sein, dass sich die Deko hinter mir im Kallax-Regal geändert hat. Noch kurz zu den Lüftern, die sind tatsächlich nicht angetrieben, für die gibt's aber für den eifrigen Bastler schon Belegungen auf der Plug-Schnittstelle. Oder vielleicht für eine Expert Plus Version. Man darf auf jeden Fall gespannt sein, was Pico noch an Varianten dieser Lok auf den Markt bringt. Als nächstes erscheinen ja die Maschinen in der Lackierung der Denver and Rio Grande. Insgesamt ist Pico ein großartiges Modell gelungen. Brillante Farben, scharfe Trennkanten, exzellente Drucker- und Fahreigenschaften,
kerniger Sound und eine insgesamt sehr stimmige Gesamterscheinung mit unzähligen angesetzten Teilen. Man kann, glaube ich, ohne Übertreibung sagen, dass Pico dieser Lok ein würdiges Denkmal gesetzt hat. Wenn ihr keins meiner Reviews mehr verpassen wollt, Kanal abonnieren, Glocke aktivieren und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder.